Fifty Languages Fifteen Fünfzehn Fünfzehn Fruits and Food Früchte und Lebensmittel Früchte und Lebensmittel I have a strawberry Ich habe eine Erdbeere Ich habe eine Erdbeere I have a kiwi and a melon Ich habe eine Kiwi und eine Melone Ich habe eine Kiwi und eine Melone I have an orange and a grapefruit Ich habe eine Orange und eine Grapefruit Ich habe eine Orange und eine Grapefruit I have an apple and a mango Ich habe einen Apfel und eine Mango Ich habe einen Apfel und eine Mango I have a banana and a pineapple Ich habe eine Banane und eine Ananas Ich habe eine Banane und eine Ananas I am making a fruit salad Ich mache einen Obstsalat Ich mache einen Obstsalat I am eating toast Ich esse einen toast Ich habe einen toast I am eating toast with butter Ich esse einen toast mit butter Ich esse einen toast mit butter und Marmelade I am eating a sandwich Ich esse einen sandwich Ich esse einen sandwich Ich esse einen sandwich I am eating a sandwich with margarine and tomatoes Ich esse einen sandwich mit margarine und tomate Ich esse einen sandwich mit margarine und tomate We need bread and rice Wir brauchen Brot und rice Wir brauchen Brot und rice We need fish and steaks Wir brauchen fish und steaks Wir brauchen fish und steaks We need pizza and spaghetti Wir brauchen pizza und spaghetti Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Was brauchen wir noch? Wir brauchen Karotten und Tomaten für die Suppe. Wo ist ein Supermarkt?